gut, ich war ein kleiner Bub. Da geht einmal der Lehrer auf meine Mutter zu. „Sie“, sagt er, „Frau, Sie, ich muss Ihnen was sagen. Es ist ein Kreuz mit dem Buam, er ist so ungezogen. Er rechnet nicht, schreibt nicht, malt keine Bilder. Passen Sie auf, das wird einmal ein ganz, ganz ein Wilder.“ Meine Mutter hat geweint, sie hat's nicht geglaubt. Was soll ich lang reden? Recht hat er gehabt. Ich bin ein Haberfeld, Haberfeld, Haberfeldtreiber. Raucher, Saufer, vogel wilde Weiber. Treib mich rum bei der Nacht und schlaf am Tag. Mein ganzes Leben ist ein Haberfeldrock. Ich bin ein Haberfeld, Haberfeld, Haberfeldtreiber. Raucher, Saufer, vogel wilde Weiber. Treib mich rum bei der Nacht und schlaf am Tag. Mein ganzes Leben ist ein Haberfeldrock. Ein paar Jahr drauf, ich war ein Ministrant, nimmt der Pfarrer meine Mutter bei der Hand. „Sie“, sagt er, „Frau, mit dem Buam, das hat keinen Sinn. Ja, man möcht fast glauben, da steckt der Teufel drin. Er macht nur Blödsinn, tut im Beichtstuhl rauchen. So einen können wir in der Kirch nicht brauchen.“ Die Mutter hat geweint, weil sie hat's nicht geglaubt. Soll ich lang reden? Recht hat er gehabt. Ich bin ein Haberfeld, Haberfeld, Haberfeldtreiber. Raucher, Saufer, vogel wilde Weiber. Treib mich rum bei der Nacht und schlaf am Tag. Mein ganzes Leben ist ein Haberfeldrock. Ich bin ein Haberfeld, Haberfeld, Haberfeldtreiber. Raucher, Saufer, vogel wilde Weiber. Treib mich rum bei der Nacht und schlaf am Tag. Mein ganzes Leben ist ein Haberfeldrock. Und ein paar Jahr drauf, ich war beim Bund, da haben sie mich geschunden wie ein Hund. Mordsmäßig aufgeladen geht's durch den Wald, aber ich bin nicht weit gekommen, der Sanker hat mich geholt. Der Feldwebel schreit: „So ein Oberidiot, ist eine Schand für jeden.“ Herrschaftszeiten! Nicht einmal in Ruhe schlafen kann man! Was willst denn schon wieder von mir? Nein, das hab ich dir doch oben schon erklärt. Wenn ich schlaf, dann braucht's schon mehr wie dei blecherne Stimm. Jetzt, der Fini, es sind halt noch andere Leut in der Hütte. Sind die unsichtbar? Oder Lilliputaner? Richtigen Soldat. Die Mutter hat geweint, weil sie hat's nicht geglaubt. Was soll ich lang reden? Recht hat er gehabt. Ich bin ein Haberfeld, Haberfeld, Haberfeldtreiber. Raucher, Saufer, vogel wilde Weiber. Treib mich rum bei der Nacht und schlaf am Tag. Mein ganzes Leben ist ein Haberfeldrock. Weißt, warum ich die alte verlassene Jägerhütten ausgesucht hab? Weil ich weiß, dass die Sach vom Schmuggelbaron da hundertprozentig sicher ist. Da herin sucht keiner danach, das schwör ich dir. Das will ich für dich hoffen. Der Baron, der kennt nämlich da gar keinen Spaß, wenn's um sein Eigentum geht. Jetzt geh weiter, jetzt steh halt nicht so blöd rum und hilf mir, das Klumpen ist schwer. Ja, passt schon. Schau her. Schau. Da tun wir's jetzt rein. Da, schau her, siehst du das? Das, wenn einer findet, dann friss ich einen Besen. Das, wenn einer findet, dann saugst du die Radiesel von unten an. Ja, geh zu, mach mir keine Angst. Der Baron ist doch auch kein Unmensch nicht. Da, wenn's di feine teist, gell, Freundl? Ich sag dir das bloß noch einmal. Mach ja keinen Fehler. Wenn das Packerl nimmer da ist oder du gar mit dem Packerl verschwinden willst, dann gnade dir Gott. Ja, aber was redst du für einen Schmarrn, ey? Ja, du warst nicht der Erste, der zufällig beim Wildern erschossen worden ist. Ja. Wir können alles so aussagen lassen, wie wir das wollen. Hast mich verstanden? Ja, ja. nix zum Drinke da. Du, was ist das denn? Der ganze frisst die Milch. Da bin ich ja keine. Trink doch nix, was aus einer Zitzen rausgespritzt ist. Sag mer mal nach. Trink nix, was aus einer Zitzen rausgespritzt ist. Aber geh nicht so nah her dabei. Also gut, du bist der Chef. Trink nix, was aus einer Zitzen rausgespritzt ist. Und jetzt raus mit der Sprach! Wo hast du mein Besitz? Bockerer, jetzt beruhig dich doch! Ich hab dei Geld net! Ich hab doch net einmal gewusst, dass da eins versteckt war! Wer hat's denn dann? Am Teufel sei Mutter vielleicht, ha? Ja, vielleicht net am Teufel die sei. Was redst du da jetzt? Du willst doch net schießen! Wennst dei Maul net aufmachst, dann bleibt mir nix anderes übrig. Sei gscheit, Bockerer. Oder willst du dir einen Toten auf dei Gewissen laden? Das ist jetzt auch schon wurscht. Wenn ich das Geld nicht krieg, dann bin ich eingeliefert. Bockerer, ich bitt dich, nimm die Pistole runter. Ich hilf dir, dei Geld zum Finden. Ich versprich's dir. Das ist doch nicht zum Glauben. Der Weg vom windigen Schmuggler zum Schwerverbrecher ist nicht so weit, wie man meint. Ich bin doch kein Schwerverbrecher net. Ich bin doch bloß ein kleiner Fisch. Ah, lüg dir doch nix vor. Ein Lump ist ein Lump. Und jetzt raus mit der Sprach. Wo hast du mein Zaster hin? Ich hab doch das Scheißgeld net. Wo hast du's hin? Ich weiß net, wo's ist. Das ist deine letzte Chance, sonst schieß ich. Ja, dann tu's halt. Ja. Sicher geht mir das auch an die Nieren. Wenn ich mir denk, die Kugel hätt getroffen. Also ich find, die hat schon getroffen genug. Du weißt ganz genau, wie ich das mein. Ich bin heilfroh, dass am Bockerer sei Pistol noch so verzogen ist, dass er die verfehlt hat. Ja, das hätt echt sauber ins Aug gehen können. So ist Gott sei Dank bloß eine Fleischwunden am Arm. Ah. Weißt du was, es tut sehr weh. Ach, Schmarrn. Ich bin doch ein Mannsbild. Mein Auftritt, ja? So, Basti, und jetzt reden mir zwei mal. Reden? Reden hört sich schon mal gut an. Ich hab schon was anderes befürchtet. Was denn? Dass dir ein altes, runzliges Weiberl wie ich ein Bussel gibt? Zum Beispiel? Du hast gesagt, ich war dir zu alt. Dann möcht ich dir jetzt mal zeigen, was du so versammst. Mama, lass den Basti in Frieden, der ist nix für die. Das ist mir jetzt grad einmal wurscht. So, und jetzt lernst du mal die Königin von Busselhausen kennen. Hilfe! Ja. Was soll jetzt das? Geh, da schaffst. Ich erinner mich noch gut, ich war ein kleiner Bub. Da geht einmal der Lehrer auf meine Mutter zu. Sie sagt der Frau, sie muss ihnen was sagen. Es ist ein Kreuz mit dem Bub, er ist so ungezogen. Er rechnet nicht, schreibt nicht, malt keine Bilder. Passen Sie auf, das wird einmal ein ganz, ganz ein Wilder. Meine Mutter hat geweint, sie hat's nicht geglaubt. Was soll ich lang reden? Recht hat er gehabt. Ich bin ein Haberfeld, Haberfeld, Haberfeldtreiber. Raucher, Saufer, Vogel, wilde Weiber. Treib ich rum bei der Nacht und schlaf am Tag. Mein ganzes Leben ist ein Haberfeldrock. Ich bin ein Haberfeld, Haberfeld, Haberfeldtreiber. Raucher, Saufer, Vogel, wilde Weiber. Treib ich rum bei der Nacht und schlaf am Tag. Mein ganzes Leben ist ein Haberfeldrock. Ein paar Jahr drauf, ich war ein Ministrant, nimmt der Pfarrer meine Mutter bei der Hand. Sie sagt der Frau, mit dem Bub, das hat keinen Sinn. Ja, man möcht fast glauben, da steckt der Teufel drin. Er macht nur Blödsinn, tut im Beichtstuhl rauchen. So einen können wir in der Kirche nicht brauchen. Die Mutter hat geweint, weil sie hat's nicht geglaubt. Soll ich lang reden? Recht hat er gehabt. Ich bin ein Haberfeld, Haberfeld, Haberfeldtreiber. Raucher, Schlaf am Tag. Mein ganzes Leben ist ein Haberfeld-Rock. Ich bin ein Haberfeld, Haberfeld, Haberfeld-Treiber. Raucher, Saufer, Vogel, wilde Weiber, treib mich rum bei der Nacht und schlaf am